Ich bin 82 Jahre alt und ich habe fast 60 Jahre meines Lebens verloren. Nicht, weil ich nicht geliebt habe, sondern weil man mir eines Tages verboten hat zu lieben. Manchmal ist das größte Bedauern nicht das, was wir getan haben, sondern das, was man uns nicht erlaubt hat. Es ist jetzt das Jahr 2026. Ich lebe in einem Altenheim, wo man abends die Stille besonders gut hört. Sie ist hier nicht leer, sie ist voller unausgesprochener Dinge. Ich erzähle diese Geschichte nicht, um bemitleidet zu werden. Und auch nicht, weil ich nach einem Sinn suche. Ich erzähle sie, weil ich viel zu lange geschwiegen habe. Und Schweigen ist auch eine Entscheidung. Die teuerste von allen. Als ich 19 war, habe ich zum ersten Mal verstanden, was es heißt, wirklich zu leben. Nicht nur zu existieren, sondern zu leben. Es war Sommer. Ein echter Sommer, warm, laut, nach Regen riechend und nach junger Haut. Wir haben uns zufällig getroffen. Solche Begegnungen erscheinen einem später im Leben oft wie Schicksal, obwohl man es damals nur einen Zufall nennen. Er gehörte nicht zu den Geeigneten, nicht zu denen, die die Eltern gutheißen, nicht zu denen, mit denen man Pläne schmiedet. Er lachte laut, arbeitete mit den Händen, sprach einfach und sah mich an, als würde er nicht sehen, wer ich werden sollte, sondern wer ich schon war. Wir trafen uns heimlich, manchmal früh am Morgen, manchmal spät am Abend. Wir liefen barfuß, aßen das billigste Eis. Wir tanzten im Regen. Der kalte Asphalt klebte an meinen Füßen. Der nasse Stoff meines Kleides klebte schwer an den Knien, und es war mir egal. Ich lachte und spürte weder die Kälte noch die Angst. Ich erinnere mich, wie das Wasser über sein Gesicht lief, wie er meine nassen Haare aus den Augen strich und sagte, dass ich schön sei, wenn ich lache. Damals habe ich ständig gelacht. Mit ihm musste ich nicht bequem sein, nicht richtig sein. Ich konnte einfach sein. Ich war glücklich, so glücklich wie nie wieder in meinem Leben. Aber meine Eltern sahen das anders. Sie sagten, Liebe sei nicht ernsthaft und sie würde vergehen, dass er nicht die richtige Partie sei, dass ich Fähigkeiten, Zukunft, Pflichten hätte, dass ich nicht wüsste, was ich tue. Aber ich wusste, ich verstand. Nur, man hat mich nicht gefragt. Sie nahmen mich weg, schickten mich zum Studium, sagten, es sei besser so. Ich weinte im Zug, hielt seinen Brief in meinen Händen. Er schrieb, dass er warten würde. Ich schrieb zurück, dass ich zurückkehren würde. Wir beide glaubten, die Zeit sei auf unserer Seite. Aber die Zeit ist niemals auf der Seite von Verliebten, die sich nicht trauen, ungehorsam zu sein. Die Briefe wurden seltener, dann kürzer, dann verschwanden sie ganz. Ich heiratete einen anderen. Er war ein guter Mensch, zuverlässig, ruhig. Ich versuchte, eine gute Ehefrau zu sein, eine gute Mutter, eine gute Frau, so wie man es von mir erwartete.
Aber manchmal in der Nacht, wenn das Haus schlief, erinnerte ich mich, wie wir im Regen liefen, und es schien mir, als hätte ich nicht jemanden verraten, sondern mich selbst. Die Jahre gingen vorbei, die Kinder wuchsen, das Leben ging seinen richtigen Gang, zu richtig, und dann starb mein Mann. Und plötzlich wurde klar, ich hatte ein Leben gelebt, in dem fast kein Risiko war. Und genau deshalb war so wenig Glück darin. Jetzt bin ich hier, in einem Zimmer mit ordentlichen Möbeln und langsamer Zeit. Ich denke oft, dass das Schlimmste nicht die Einsamkeit ist, sondern das Verstehen, dass man allein ist aus eigener Entscheidung. Heute ist er gekommen. Ohne Ankündigung, ohne große Worte. Ich habe ihn nicht sofort erkannt. Aber als ich in seine Augen sah, habe ich ihn sofort erkannt. Wir saßen nebeneinander und hielten uns an den Händen, als wären wir wieder 19 und als könnte man noch alles ändern. Wir sprachen nicht über das, was wir verloren haben. Das tat zu sehr weh. Wir sprachen über das, was wir immer noch fühlen. Liebe stirbt nicht. Sie wartet nur, bis wir aufhören, Angst zu haben. Ich weiß nicht, wie viel Zeit uns noch bleibt. Vielleicht ein Jahr, vielleicht ein Monat, vielleicht weniger. Aber jetzt sind wir zusammen. Ohne später. Ohne nicht jetzt. Ich habe dich mein ganzes Leben lang gesucht. Und selbst wenn uns nur diese Minuten geblieben sind, würde ich dich trotzdem immer wieder wählen. Oh, wir haben Jahrzehnte verloren. Aber die Liebe, sie hat einfach gewartet. Ich bin 82 Jahre alt. Und wenn ich zurückgehen könnte, wäre ich nicht so gehorsam gewesen. Ich hätte den gewählt, mit dem ich im Regen gelacht habe. Wenn du das jetzt liest, bitte, schiebe die Liebe nicht auf. Manchmal kommt sie, nur ein einziges Mal. Und nicht immer wartet sie ein Leben lang. Ich bin 82 Jahre alt. Und ich bin endlich bei dem, den ich immer geliebt habe.